Hallo zusammen und herzlich willkommen. Ich bin Phil von Oizo Music und heute schauen wir uns zusammen das mittlerweile dritte Studioalbum von Drum-and-Bass-Produzent High Contrast an, Tough Guys Don't Dance. Ja, ob auch ich nach dem Hören dieses Albums nicht tanze, erfahrt ihr jetzt. Tough Guys Don't Dance erschien 2007 auf dem Drum-and-Bass-Label Hospital Records und markiert das mittlerweile dritte Studioalbum von Lincoln Barrett alias High Contrast. Der Titel ist eine direkte Hommage an den gleichnamigen Film von Norman Mailer. Mit 13 Tracks und hochkarätigen Gästen wie Diane Charlemagne, Ian Shaw und Linda Gale Lewis sprengte Barrett die Grenzen des Drum and Bass und festigte seinen Status als einer der kreativsten Produzenten der Szene. Das Album ist eine cineastische Reise, die Soulwärme mit technischer Härte verbindet. Charakteristisch ist das exzellente Sampling. High Contrast kombiniert Blues-Elemente aus den 30ern mit 60er-Jahre-Rock. Musikalisch dominieren markante Piano-Hooks. Rhythmisch basiert das Werk auf wuchtigen Snares und klassischen Arm-and-Breaks, die durch moderne Distortion und Overdrive eine drahtige, aggressive Textur erhalten. Ergänzend wird dieser Sound durch ein dynamisches Panning von Flächen, Gated Synths und verspielten Arpeggios. Es ist ein Album, das perfekt zwischen Club-Energie und atmosphärischer Tiefe balanciert. Wir kommen jetzt zur Track-by-Track-Analyse. Einen atmosphärischen Einstieg bietet If We Ever, das unter anderem mit einem Filmsample aus Network aus dem Jahr 1976 eröffnet. Die Vocals stammen von der großartigen Diane Charlemagne, deren Zeile If We Ever Get Out of Here mich persönlich auch ein bisschen an den Wings-Klassiker Band on the Run erinnert. Ergänzt wird das Ganze durch eine feine Piano-Hookline, gepitchte Samples von Aubrey Ayala und einen klassischen Breakbeat über einem satten Sub-Bass. Für mich ein absolut stimmiger Track, der sofort auch die richtige Stimmung für das Album setzt. Ja, bei Everything's Different treffen gespenstische Flächen im Intro auf eine dominante, wuchtige Snare in einem herrlich rollenden Breakbeat. Als Hookline fungieren staccatoartige Retroflächen sowie ein grooviger Basslayer mit Orgelsound, was den Song zu einem extrem catchy Drum-and-Bass-Stück macht. Die souligen Vocals von Ian Shaw basieren auf einem Sample von Coleridge Taylor Perkinson, während weitere Samples von David Shire und Fabio Frizzi für zusätzliche Tiefe sorgen. Ein handwerklich erstklassiger Track, der durch eine soulige Energie und die starke Instrumentierung sofort hängen bleibt. Ja, alles ist anders. Dann hoffen wir mal, dass das niemals auf unsere geliebten Hörproben zutrifft. Hier ist Hörprobe Nummer 1. Ja, mit einem echten Drumroll und markanten Orgelklängen leitet In Agada Da Vida ein, das den gleichnamigen Klassiker der Psychedelic Rockband Iron Butterfly covert. Die gesamte Nummer basiert auf dieser prägnanten Orgel- und Basshook, die im Verlauf mit unterschiedlichen Sounds variiert wird. Unterlegt mit einem gewohnt treibenden Drum-and-Bass-Beat ist das eine sehr coole Interpretation, die den Geist des Originals perfekt in den modernen Drum-and-Bass überträgt. Bei Kiss Kiss Bang Bang startet High Contrast zunächst in einem Hip-Hop-artigen Stil, bevor sich die Nummer zu einem eigentlich ganz geilen Drum-and-Bass-Roller entwickelt. Der Track bedient sich großzügig bei Klassikern wie Julie London oder Ellen Toussaint, allerdings fehlt mir hier eine wirklich packende Hookline. Das ständig wiederholte Cry Me a River Sample wirkt in Kombination mit den etwas wahllos eingestreuten Streichern auf Dauer etwas anstrengend. Ein persönlicher Favorit auf dem Album ist für mich dann Forever and a Day. Der Track überzeugt durch eine recht düstere Grundstimmung und dazu perfekt passend gewählte Sounds. Die Vocals von Janae fügen sich hervorragend in das Klangbild ein und machen die Nummer insgesamt ziemlich catchy. Ein starkes Stück, das die atmosphärische Seite von High Contrast sehr gut repräsentiert. Ja, für immer und ewig soll es unsere Hörprobe geben. Amen. Hier ist Hörprobe Nummer 2. Remember
Bei Track Nummer 6, Sleepless, hören wir dann eine Gitarre, die vom Drum-and-Bass-Produzenten Gareth Evans eingespielt wurde. Das Stück lässt sich Zeit für den Aufbau mit Streichern und ersten Drum-Sounds. Der eigentliche Drum-and-Bass-Beat zündet erst bei der Marke um die 1 Minute 40. Auch wenn einige interessante Sounds und sogar Lachsamples involviert sind, fehlen dem Track für mich letztlich die echten Hookline-Qualitäten, um ganz oben mitzuspielen. Der Titel Treat Softly ist hier Programm. Der Track beginnt mit einem sehr soften Einstieg aus hauchzarten Vocals, seidigen Flächen und Piano-Einwürfen, die fast wie U-Boot-Sonarsignale wirken. Obwohl der Drum-and-Bass-Beat später ordentlich Schwung reinbringt, bleibt die Basis eher sphärisch und ruhig. Für mich ein klassischer, atmosphärischer Albumtrack zum Runterkommen, dem es zwar an Hook-Qualitäten fehlt, der aber eine tolle Stimmung erzeugt. In Zusammenarbeit mit Tomahawk entstand Metamorphosis, Track Nummer 8, das mit einem geheimnisvollen Filmsample im Intro eröffnet. Der Track überzeugt durch eine richtig gute Bassline und im Panorama wandernde Flächensounds, die über einem soliden Drum-and-Bass-Beat liegen. Ähnlich wie der Vorgänger ist das ein stark produzierter Albumtrack, der eher auf Atmosphäre setzt als auf große Melodien und sich perfekt in den Fluss der Platte einfügt. Ein interessantes Sounddesign erwartet uns dann bei Pink Flamingos, wo ein breiter Saw-Sustain-Sound die achtelpunktierte Bassline unterstützt. Besonders gut gefällt mir hier die nette kleine Melody-Hook in Kombination mit einem Arpeggio aus Ostinato und markanten Sync-Sounds. Das Zusammenspiel dieser Elemente macht den Track zu einer runden Sache, die handwerklich sehr sauber umgesetzt ist und einen schönen Drive entwickelt. Der Name ist bei Eternal Optimist Programm. Mit souligen Vocals von Janae und der Botschaft Together We Can Make It strahlt der Track puren Optimismus aus. Getragen wird das Stück von einer simplen Piano-Figur aus 3 Akkorden, kombiniert mit einem markanten Gated Synth-Sound. Ein wobbliger Sub-Bass sorgt für das nötige Fundament und macht die Nummer zu einem soliden, gute Laune Drum-and-Bass-Track, der perfekt den Vibe des Albumtitels einfängt. Bei Chances hören wir die zarten Vocals von Linda Gale Lewis, die sich hervorragend mit den fulminanten Streichern des Arrangements paaren. Eine Piano-Begleitung direkt auf dem Beat bildet das harmonische Gerüst für den dominanten Drum-and-Bass-Rhythmus und den groovenden Bass. Besonders kurios ist in dem Fall das Ende. Der Track wirkt bei Minute 3, Minuten 10 ungefähr bereits wie abgeschlossen, bevor die markante Piano-Begleitung völlig unerwartet dann nochmal von vorne ansetzt. Ein absolutes Highlight vom Album erwartet uns dann mit dem Track Nobody Gets Out Alive. High Contrast nutzt hier Vocal Samples des Blues-Klassikers Hard Time Killing Floor Blues von 1931 und bettet sie in ein wunderbar verträumtes Instrumentalbacking ein. Der Kontrast zwischen der nostalgischen Stimme und dem wuchtigen, mit Distortion angereicherten Bass ist genial gelöst. Für mich ist es einer der besten Tracks der gesamten Scheibe, der eine ganz eigene, packende Atmosphäre erzeugt. Ja, niemand kommt hier lebend raus. Wirklich absolut niemand. Aber Moment, es gibt da doch einen, dem man es vielleicht zutrauen könnte, der von allen geliebten Hörprobe Nummer 3. Ja, zum Abschluss wird es dann mit The Ghost of Jungle Past fast schon sakral. Eine tiefe Ethno-Stimmung trifft auf mysteriöse Filmsamples über Mord und Träume, was eine sehr dichte Grundspannung erzeugt. Unterlegt mit dem klassischen Amen Break experimentiert High Contrast hier mit hektisch wirkenden Videogame-Arpeggios und diversen Soundspielereien. Ist ein würdiges Finale, das den Hörer mit einer sehr speziellen cineastischen Note aus dem Album entlässt. Ja, damit ist es ein handwerklich gewohnt starkes Album von High Contrast, das für mich vor allem durch diese unglaublich cineastische Samplearbeit besticht, wie Lincoln Barrett hier die Brücke schlägt von Blues-Vibes aus den 30ern bis hin zu Rock-Zitaten, verpackt in moderne, aggressive Drum-and-Bass-Strukturen, das ist schon ein verdammt hohes Niveau. Klar, wenn ich ehrlich bin, hat das Album für mich natürlich trotzdem Ecken und Kanten. Manche Tracks verlieren sich ein bisschen in der Repetition oder lassen die ganz große Hookline vermissen, die man von seinen Vorgängeralben kennt. Genau deshalb ordnet sich das Album für mich auch ein kleines Stück hinter High Society oder True Colors ein, die beiden Vorgängeralben.
Aber Stücke wie Nobody Gets Out Alive zeigen einfach, warum High Contrast einer der kreativsten Köpfe der ganzen Szene ist. Es ist ein atmosphärisch extrem dichtes Werk, das perfekt zwischen Clubabriss und Kopfkino balanciert. Für mich bleibt es trotz der kleinen Durchhänger ein faszinierendes Dokument dafür, wie weit man die Grenzen des Drum & Bass eigentlich dehnen kann. Ja, alles in allem höre ich Tough Guys Don't Dance bei 7,2 von 10. Ja, wie die Wertung genau zustande kommt und ich die Tracks einzeln bewerte, seht ihr wie immer unten in der Videobeschreibung. Aber ja, das war wie immer nur meine Sicht auf das Album Tough Guys Don't Dance. Wie hört ihr das Album? Schreibt's ruhig mal in die Kommentare, würde mich sehr freuen, wisst ihr. Ansonsten war es das mal wieder für heute. Ich bin Phil von Oizo Music. Vielen Dank fürs Zusehen und dann bis zum nächsten Mal.